Führer, dann ist die 9. Armee verloren. Wenk soll mit der 12. Armee die Sache unterstützen. Mit welchen Kräften, mein Führer? Verschiebt Divisionen auf der Landkarte, die gar nicht mehr existieren. Die Gruppe Steiner, ein versprengter Haufen, der sich mit Mühe verteidigen kann. Jetzt will er, dass Steiner angreift. Das ist purer Wahnsinn. Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaft um ein 10-faches. Wie lange können sie noch halten? Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Wir sind Soldaten. Wir haben unseren Eid auf den Führer geleistet. Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge. Dann entblößen wir die Westfront. Schmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Verräter! Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein auf mich gestellt, ganz Europa erobert.